Hallo, herzlich willkommen zum Short Story Festival von Stimmen Afrikas. Mein Name ist Mustafa Diallo und ich werde Sie heute durch diese Begegnung mit Shinzo Ansa führen. Ich habe Literaturwissenschaft studiert und habe das Buch, das vielleicht einige kennen, Visionäre Afrikas, herausgegeben. Sonst arbeite ich im Moment auch als Deutschlehrer. Als Übersetzer habe ich auch schon gearbeitet. Vielleicht werde ich dann mit Lena darüber sprechen. Ähm, Vorab gibt es halt ein Video, in dem Ihnen erklärt wird, wie Sie die Verdolmetschung mitbekommen. Also technische Daten werden dann Ihnen erklärt und danach geht es weiter mit dem Programm. Diese Veranstaltung ist bilingual. Für eine Verdolmetschung ins Deutsche klicken Sie bitte auf den Link, der nun im Chat eingestellt wird. Dieser führt Sie ins Zoom-Webinar, wo Elisabeth Müller heute für Sie simultan dolmetschen wird. Nachdem Sie auf den Link klicken und im Zoom-Webinar sind, sollten Sie die dringebliebene Webseite schließen, um Tonprobleme zu verhindern. Im Zoom-Webinar finden Sie nun unten in der Leiste des Zoom-Fensters die Funktion Dolmetschen. Diese erkennen Sie an dem Globus-Symbol. Wenn Sie dort draufklicken, können Sie den entsprechenden Audiokanal auswählen, um die Sprache Ihrer Wahl zu hören. Wenn Sie auf Inaktiv klicken, hören Sie keine Verdolmetschung, sondern nur das Originalaudio. Wenn Sie auf Deutsch klicken, hören Sie die Verdolmetschung ins Deutsche. Um nur die gedolmetschte Sprache zu hören, können Sie optional auf Originalaudio Stummschalten klicken. Wir empfehlen jedoch, das Originalaudio aktiv zu lassen, also nicht auf Originalaudio Stummschalten zu klicken. Dann hören Sie die Verdolmetschung sowie den Originalton in reduzierter Lautstärke. Wir wünschen Ihnen viel Vergnügen. Herzlichen Willkommen nochmal. Und diesmal grüße ich Sie, wie man bei uns sagt, mit Vornamen und Nachnamen. Übersetzt würde es dann heißen, grüße ich Sie herzlich. Heute haben wir Shinzo Ansa als Gast, also er kommt aus Kongo. Ich werde später näher über den Autor und über das Werk halt eingehen. Mir gegenüber sitzt Lena, der wir viel verdanken, weil sie den Text halt übersetzt hat. Über den Text werden wir dann später sprechen und dann auch mit Lena. Als Übersetzerin grüße ich dann Elisabeth Müller, die mit Shinzo redet, damit die Kommunikation halt funktioniert. Und dann grüße ich auch erst diese Flittner, die die Lesung besorgt hat. Kein schönes Wort, aber mir fiel spontan kein anderes ein. Okay. Heute werden, diese Veranstaltung hat halt zwei Teile. Zuerst werden wir kurz halt mit, oder ich werde mit Shinzo sprechen und dann wird ein Auszug aus dem Text halt gelesen und dann eine Konversation, eine Unterhaltung mit Shinzo und dann gibt es halt den zweiten Teil. Und dazwischen gibt es Pausen, aber die werde ich dann auch ankündigen. Jetzt möchte ich auf das Thema kommen, vor allem auf das Motto des Festivals. Es heißt halt Blick in die Zukunft gegen das Vergessen. Also gegen das Vergessen ist halt ein zentrales Merkmal in der afrikanischen Literatur, denn die Literatur beschäftigt sich von Anfang an mit der Erfahrung von Kolonisation. Und diese Kolonialerfahrung prägt die afrikanische Literatur auch bis heute.
Und außerdem dieser Kolonialerfahrung hat man es auch mit der Geschichte der Sklaverei zu tun in Afrika. Einige Beispiele, prominente Beispiele sind zum Beispiel für diese Auseinandersetzung mit der Vergangenheit Wole Soyinkas Nobelpreisrede, also Wole Soyinka, der Nobelpreisträger aus Nigeria, Nobelpreis für Literatur. Also seine Rede bei dieser Verleihung des Nobelpreises hat er: Diese Vergangenheit muss sich ihrer Gegenwart stellen, genannt. Dann gibt es noch eine Sammlung von Essays, die er die Last des Erinnerns genannt hat. Und neben diesen beiden prominenten Beispielen gibt es halt andere, zum Beispiel Amadou Hampâté Bâ über die Begegnung halt mit den Franzosen zur Zeit der Kolonisation. Und dann gibt es Mongo Betty über die Missionare in Afrika und unzählige Beispiele noch. Heute haben wir Zinso aus Kongo. Und der Name Kongo ist eng halt mit der europäisch-afrikanischen Geschichte verbunden. Denn die Kongo-Konferenz, die in Berlin stattgefunden hat, hat dann zur Aufteilung Afrikas geführt. Also eine Entscheidung, mit der afrikanische Länder und afrikanische Menschen bis heute zu kämpfen haben. Und Kongo ist eines der afrikanischen Länder, von denen man wahrscheinlich am meisten hört in Europa. Leider hört man in der Regel nichts Positives, weil viele Berichte halt mit Gewalt zu tun haben. Das liegt auch an der Geschichte des Landes und an den Eigenschaften. Also das heißt, am Reichtum, der auch der Fluch des Landes ist. Jetzt kommen wir zu unserem Gast. Also Zinso Ansa beschäftigt sich in seinen Werken mit den Problemen dieses Landes. Und das tut er halt mit besonderer Sprache und über seine Art, über die Probleme des Landes werden wir später eingehen. Es ist ein vielseitiger Künstler. Also er hat Romane geschrieben, also bisher gibt es einen Roman, der veröffentlicht wurde, Généalogie d'une Banalité heißt es. Dann hat er Erzählungen, Theaterstücke, aber auch Kunstinstallationen zustande gebracht. Und in der Geschichte, mit der wir uns heute beschäftigen werden, geht es um eine Gewalterfahrung. Das ist ja nicht verwunderlich, wenn man die Verhältnisse in Kongo in den letzten Jahren mitbekommen hat. Denn wahrscheinlich haben die meisten schon von Nord-Kivu gehört, also im Fernsehen hat man viel darüber gesprochen. Und wir werden dann später näher darauf eingehen. Meine erste Frage an Zinso ist, wenn man von der Gewalterfahrung berichten will, dann gibt es verschiedene Formen von Gewalt. Es gibt die Versklavung, es gibt die brutale Ausbeutung, dann gibt es die sexualisierte Gewalt. Dann ist dann meine erste Frage, warum Sie sich für dieses Thema entschieden haben, für die sexualisierte Gewalt. Gab es eine besondere Motivation? Alors bonjour à tout le monde. Alors je pense que
je pense que le sujet en littérature, très souvent, euh, euh, vient de préoccupations fortes. C'est et lorsque on est dans un espace comme le Congo, je pense que le sujet, en tout cas la question de la violence, vient tout naturellement en fait, parce que euh, c'est, je dirais, le phénomène social, politique dans ce pays le plus, comment dire, le plus puissant, le plus fort. Euh, je ne peux pas, enfin, on ne peut pas, en tant que auteur, en tant qu'artiste, habiter un espace avec toute cette charge historique sans être interpellé par tout cela. Sinon, ce qu'on produit en tant qu'artiste ou en tant qu'écrivain est factice et faux même. Euh, et je pense que la question de la violence traverse pratiquement toutes les créations congolaises dans ses différentes formes, euh, que ce soit la violence justement coloniale, la violence enfin, c'est une violence liée à l'exploitation de la terre du Congo comme espace, mais également à l'exploitation du coup des Congolais qui se trouvent dans cet espace pour pouvoir produire. Et ça, c'est un sujet qui est, je dirais, oui, qui vient tout naturellement en fait. Gut. Und die spezielle Beschäftigung, also weil die Geschichte einer Vergewaltigung ist dann eine spezielle Form von Gewalt. Man würde sagen, dass ein Mann sich vielleicht nicht an dieses Thema heranwagen würde. Äh, Gab es dann besondere Schwierigkeiten für Sie, die Situation zu beschreiben oder sich auf dieses Thema einzulassen? Weil Vergewaltigung ist etwas anderes als ja, sagen wir, die brutale Gewalt durch bewaffnete Truppen und ähnliche Sachen. Euh, alors le viol j'ai toujours pensé que le viol, en tout cas ce phénomène, euh, dans l'histoire des violences au Congo et des violences en particulier dans la région du Kivu, était euh, comme une espèce de confirmation finalement que le corps fait partie du territoire. Parce que c'est euh, euh, c'est des personnes qui envahissent le territoire, qui prennent d'assaut donc le territoire pour l'exploiter, pour très souvent de l'exploitation minière ou de l'exploitation forestière, et qui prennent d'assaut les corps qui sont là-bas. Donc c'est comme si la guerre euh, ou cette violence politique, économique, etc., euh, venait finalement sur le corps comme terrain et que les individus eux-mêmes devenaient un terrain de guerre, en fait, devenaient des objets de la violence au même titre euh, que tout le reste, en fait. Et donc, euh, et donc ça, c'est dire que finalement, dans ma perspective euh, je dirais, d'auteurs et de personnes plus ou moins venant de cette région, parce que je viens de cette région du Kivu, euh, la question du viol a été finalement euh, celle de la guerre comme euh, enfin de la guerre finalement en nous, de la guerre comme
étant rentré finalement en nous en tant que personne, en tant qu'être. Ça n'est plus quelque chose d'extérieur, ça devient c'est une chose qui rentre en nous, qui rentre dans nos corps, dans nos consciences, nos, dans nos âmes, etc. Voilà. Ja, das ist auch ein Aspekt, der in der Geschichte, Entschuldigung, gut zur Sprache kommt. Das Innere, also was die Menschen fühlen. Und diese gewaltsame Bemächtigung eines Körpers ist dann, sagen wir, die höchste Form der Unterdrückung und die höchste Form von Gewalt, weil Frauen auch als, ja, sagen wir, weil die Vergewaltigung auch als Waffe gegen die Menschen eingesetzt wird in den Kriegen, weil die Frauen auch so als schwaches Glied in der Gesellschaft gelten. Und deshalb denke ich, kann man diese Gewalterfahrung, diese spezifische, als Chiffre für die Gewalterfahrungen insgesamt in der Gesellschaft. Gut, dann würde ich kurz sagen, worum es geht in dieser Geschichte, damit wir dann vielleicht den ersten Teil hören. So, die Geschichte heißt also das Festmahl und der Schatten, also auf Deutsch, also La Fête et l'Ombre. Es geht um die Erinnerung einer Frau, die Gewalt erfahren hat. Wir haben es schon angesprochen, es geht halt um sexualisierte Gewalt. Und diese Frau setzt sich hin, um ihre Geschichte zu schreiben, die Erinnerungen zu vergegenwärtigen. Und dann tritt ihr alter Ego auf, also ein Mädchen, also das Mädchen, das sie war. Und dann streiten sie halt über die Art von dieser Geschichte halt zu erzählen. Weil sie haben verschiedene Auffassungen. Und jetzt würde ich vorschlagen, dass wir den ersten Teil hören und dann reden wir wieder mit dem Autor. Shinzo Ansa, das Festmahl und der Schatten. Eine Frau sitzt an einer Schreibmaschine. Sie raucht eine Zigarette und tippt auf der Maschine und raucht und tippt weiter. Hinter ihr eine deutlich jüngere Frau. Die Frau scheint mitzusprechen, was sie auf der Schreibmaschine tippt oder tippen will. Die Gardine vor dem Fenster schwillt an und schwillt ab im Luftzug. Es ist heiß im Haus und ich schwitze. Rinnsale rinnen und rinnen meinen Rücken hinab, kitzeln mich. Ein Gefühl, das ich nie zuvor und seither auch nie wieder verspürt habe, ergreift Besitz von meinem atemlosen Herzen. Ich bin bereit. Ich hebe den Kopf und weiß, ich bin bereit. Nein, ich hebe nicht den Kopf und ich schwitze auch nicht. Ich bin bereit, weiß aber nicht, wofür ich bereit bin. Gerade erst ist mir bewusst geworden, dass etwas zerrissen ist und dass ich mich mit diesem Riss abfinden muss, wie tief er auch sein mag. Der Schweiß ist ein unverzichtbares literarisches Mittel. Man muss beim Lesen dort sein, mit mir, muss mich schwitzen sehen, auch wenn es nicht wahr ist. Zeugenberichte werden immer mit trügerischen Mitteln ausgeschmückt. Man erzählt nicht das Gesehene, man erzählt das Gefühlte. Du hast mich hierher bestellt, weil sich so etwas eben nicht wie eine Abhandlung schreiben lässt.
Eine solche Erzählung kommt ohne Geister nicht aus. Vom ohrenbetäubenden Schweigen der Geister musst du schreiben. Diese Geschichte will ein Gedicht sein. Ein Gedicht und nichts anderes. Einverstanden. Ich schwitze also nicht. Das Gewitter grollt in meinem Inneren. Kein Schweiß auf meiner Haut. Der Regen ist in mir. Strömender Regen. Mein Herz? Es pocht wie Donnerschläge. Ich ersticke. Die Gardine vor dem Fenster schwillt an und schwillt ab im Luftzug. Ich sehe darin Anmut und Gelassenheit. Nirgendwo sonst werde ich mehr hinschauen. Mein Blick krallt sich in die Anmut und in die Gelassenheit dieser Gardine, die von der zarten Spätnachmittagsbrise liebkost wird. Die Gardine und die Brise halten mich an der Oberfläche. Aber vielleicht bin ich schon ertrunken? Mit diesem Bild in meinem Kopf? Einerseits ist da die Gelassenheit der Gardine und andererseits der Krach, die Urgewalt von dem, was da in mir tobt. Von diesem Widerspruch müssen wir erzählen, zwischen der beruhigenden Bewegung der Brise an der Gardine und dem Donnergrollen des Gewitters, das in meinen Eingeweiden tobt. So hat es sich abgespielt. Ich erinnere mich an die Farbe der Gardine, golden schimmernd. Gut. Also bevor wir auf den Text eingehen, wollte ich etwas nachholen, was ich vergessen habe. Sie können Fragen stellen an den Autor und an die Übersetzerin. Diese sollten Sie am besten vor der Pause formulieren, also in den Chat schreiben. Die werden dann gesammelt und nach der Pause kann der Autor auf die Fragen antworten oder und Lena. Das vorab. Und das Zweite, wir müssen auch über Geld sprechen. Wäre schön, wenn Sie spenden würden. Also wie Sie das machen können, sehen Sie am Computer. Okay. Gut, jetzt zurück zum Inhaltlichen. An einer Stelle heißt es, man erzählt nicht das Gesehene, man erzählt das Gefühlte. Also das klingt halt wie eine Forderung an den Schreibenden oder an die Schreibende. Fordern Sie eine bestimmte Art von Erzählweise oder haben Sie Forderungen an Schriftsteller oder Schriftstellerinnen, was das Schreiben halt angeht? Wie soll man über bestimmte Erfahrungen schreiben? Alors, je pense qu'il y a effectivement comment dire, la littérature, c'est toujours plus ou moins un tiraillement entre ce dont on est habité, évidemment, et enfin, c'est un commerce, je dirais, entre ce qui se passe en soi, ce qu'il y a dehors, ce qu'attendent les éditeurs, les lecteurs, etc. Et donc, après, on ferait des voies de langage selon justement tous ces impératifs, mais fondamentalement, effectivement, c'est quand même ouais, il y a la question du sensible à la base et sur un sujet comme celui-ci en particulier, sur
l'expérience de la vie dans des espaces comme justement le Congo ou beaucoup de pays africains même qui ont été exploités ou qui continuent d'être exploités, dont finalement l'essentiel de l'expérience humaine, euh, de l'expérience de la vie, est finalement euh, ouais, dans ses limites, dans ses limitations, je dirais, de l'exploitation. Euh, ouais, il y a comme, je pense, une importance à, à interroger le sensible. Ouais. Mais évidemment, enfin, votre question, ce qu'elle évoque chez moi, c'est notamment le fait que malheureusement, en tant qu'auteur, très souvent, on a comme interlocuteur des éditeurs en Europe avec leur public, qui, enfin, ou leur clientèle, leur marché, leurs espaces culturels, historiques, euh, qui n'ont pas forcément la même expérience de la vie et qui n'ont pas, ou, enfin, qui l'ont eu peut-être à un certain moment, mais en tout cas dont la situation actuelle est assez éloignée quand même de cela, dans le ressenti, je veux dire. J'ai souvent discuté avec beaucoup de gens brillants, notamment dans, comment dire, euh, dans une connaissance, enfin, dans une maîtrise intellectuelle, je dirais, souvent euh, des situations dans le reste du monde, de situations dans des pays comme le Congo ou dans beaucoup de pays africains, mais sans justement que l'expérience sensible ne suive. Euh, l'expérience de la confrontation de soi-même à ce type de situation, du désespoir dans le corps, une expérience de la douleur que cela inflige dans le corps et dans l'âme. Et je pense que malheureusement, justement, le passage au discours littéraire, très souvent, il a tendance aussi à occulter cette expérience-là. Et fondamentalement, c'est la chose la plus intéressante. Oui, parce qu'il est question de témoigner aussi de l'expérience de la vie particulière à ces pays-là. Donc, dans mon cas, par exemple, au Congo euh, et avec les personnes que je situe à différents endroits, à différents moments de l'histoire, à la fois de l'histoire du pays, mais aussi de l'histoire du monde, ou dans la confrontation qu'il y a entre les deux histoires. Ja, also diese Art vom Leid zu erzählen, merkt man besonders in dieser Geschichte, weil es darum geht, also das Leid des Menschen, in dem Fall des Mädchens, zu fühlen. Und da schreibt auch die ältere Frau, man muss beim Lesen dort sein mit mir, also mit mir schwitzen und alles fühlen. So wie Sie das dann dargestellt haben, kommt in der Literatur eine besondere Rolle in der Begegnung zwischen Kulturen. Oder wie würden Sie welche Funktion würden Sie der Literatur zuweisen in der Begegnung zwischen Europa und Afrika zum Beispiel? Weil die beiden Kulturräume haben eine gemeinsame Geschichte und heute geht es darum, ja, die Gegenwart zu gestalten und die Zukunft vielleicht vorzubereiten. Welche Rolle würden Sie dann der Literatur zuweisen in diesem Kontext?
Je pense que, comme je le disais tout à l'heure, l'expérience, ou en tout cas le rapport entre les productions littéraires africaines et justement l'Europe comme marché, c'est pas le cas uniquement de la littérature, c'est aussi le cas notamment des arts visuels, du cinéma, etc. Euh, je pense qu'on est parti sur des bases assez perverses, en fait, qui sont, qui portent la plupart du temps sur la reconnaissance et l'argent, ce qui est tout à fait légitime. Mais, euh, mais évidemment, il y a quand même cette chose fondamentale, c'est que les personnes auxquelles finalement les productions littéraires, artistiques, etc., sont adressées en Europe, très souvent, les artistes, les écrivains, etc., issus du continent, ne les connaissent pas à la base. Et, euh, et ces gens, en Europe, sont dans une culture assez forte, dans des histoires aussi très enracinées, très fortes, et qui peuvent être effectivement sourdes euh, euh, ou pas suffisamment en phase dans la communication, dans le dialogue avec, euh, avec les urgences d'expression qu'il peut y avoir euh, en Afrique, notamment du fait, comme je disais, de cette pérennisation de la question de la violence. Ben, vous savez, pour donner un exemple, c'est notamment les États, par exemple. Euh, euh, c'est que sur le continent africain, la plupart d'États sont quand même une grande perversité dans leur histoire et dans la déconnexion que suppose l'histoire de l'institution et, euh, et l'histoire ou les histoires des individus qui habitent là localement et qui du coup sont comme dans une injonction de faire vivre l'institution, de la pérenniser sans que cette institution ne réponde forcément à leurs besoins véritables et que, sans que cette institution ne commence justement là où se trouve leur vie concrètement. Et donc, je pense que l'expérience artistique, l'expérience littéraire et tout ça sont partis aussi dans ce type de perversité. Je pense que après, je pense que c'est de la responsabilité des artistes, des écrivains derrière de voir ce qui est de l'ordre chez eux de la quête de la reconnaissance et ce qui est de l'ordre finalement euh, de la création et de la proposition artistique concrètement, qui soit en phase justement avec l'expérience de la vie dans les espaces d'où ils sont issus. Parce que ça, c'est très très important, je pense. Je pense que je disais à Mustapha, je vous disais dans notre discussion l'autre fois, que malheureusement, c'est quelque chose qu'on rencontre presque tous lorsqu'on commence à publier. On vient avec une espèce d'authenticité de parole euh, et d'expression. On rencontre des éditeurs qui par la suite refusent les premiers textes. Mais malheureusement, ce qui vient par la suite, c'est qu'on essaie de se conformer à leurs attentes, sauf que leurs attentes sont calculées sur le marché occidental, sur leur clientèle, et sur tout un ensemble de préjugés, souvent sur l'Afrique, sur les sociétés africaines, sur la vie en Afrique, etc. Et je pense que ouais, ça met forcément sur des voies perverses. Ouais. Gut, ja, das stellt auch die Frage nach der Abhängigkeit afrikanischer Länder und afrikanischer Autoren.
auch die Abhängigkeit des Literaturbetriebs in Afrika von europäischen Verlagen oder vom europäischen Markt. Um jetzt auf die Geschichte zurückzukommen. Das Mädchen sagt zu der Frau, also die Geschichte muss ein Gedicht sein und nichts anderes. Also hat das Gedicht eine andere Wirkung, die die Prosa nicht hat, weil es klingt halt wie eine Forderung nach einer bestimmten Form der Vermittlung dieser Gewalterfahrung. Wenn sie sagt, es muss ein Gedicht sein und nichts anderes. Alors cette phrase, je pense qu'elle vient je pense de mon expérience personnelle avec tout ça. C'est que je, il m'a souvent été demandé en tant que personne qui vient de la région du Kivu au Congo d'écrire justement beaucoup sur ce sujet, sur le sujet de la violence dans cette région, sur l'actualité de la violence, d'être tout le temps en phase plus ou moins avec les moindres choses qui se passent là-bas. Mais c'est une injonction que j'entends comme quelque chose, enfin comme si moi je devais faire des plaidoyers ou des choses comme ça. Et je ne crois pas justement que ce soit le travail d'artistes, d'écrivains, hein, de faire des plaidoyers. Comme je disais tout à l'heure, le plus important, c'est ce que ça remue à l'intérieur de soi, dans son être. Et cela ne passe pas par un langage carré, maîtrisé, etc. Maîtrisé rationnellement, je veux dire. Je pense que et puis de toutes les façons, à partir du moment qu'il y a eu un massacre, par exemple, on est face à une situation qui est inénarrable, on ne peut pas raconter si rationnellement, objectivement, parce que cela suppose, à partir du moment qu'on raconte, qu'on est forcément extérieur, parce qu'on n'a pas été tué, on n'a pas, enfin, ou en tout cas, on a, même si on est passé près de la chose, qu'on peut emporter les séquelles et tout ça. Je pense que la production du langage, du discours sur ce qu'on a traversé, ne peut pas être maîtrisée, aussi bien que la situation elle-même n'était pas maîtrisée. C'est-à-dire, on peut pas maîtriser dans le langage ce qu'on ne maîtrise déjà pas concrètement. Et donc, je pense que cette phrase, fondamentalement, elle vient de cette expérience, en fait. Ouais. Mhm. Gut, also die Frage der Beherrschung der Sprache stellt sich ja auch besonders für Afrikaner, wenn man bedenkt, dass sie eigentlich mit fremden Sprachen arbeiten. Die meisten zumindest, weil die meisten schreiben nicht in ihren Muttersprachen. Aber vielleicht kommen wir dann auf den Punkt später zurück. Ich würde jetzt vorschlagen, dass wir den zweiten Teil hören, bevor wir dann weiter über die Geschichte sprechen und über Literatur und Afrika, Europa und dann auch über die Rolle der Übersetzung, weil wenn es um kulturellen Dialog ist, spielt die Übersetzung eine wichtige Rolle, weil ohne würden wir heute zum Beispiel nicht hier mit Zinso reden können, ohne die deutsche Fassung. Okay. Ich bin die Gardine vor dem Fenster. Der Wind ist sanft, so sanft.
Sie macht mich schläfrig. Mein Körper verlässt mich. Er gehört mir nicht mehr. Er bietet sich dem Wind dar, bietet sich den Blicken dar, bietet sich der Orgienlust des sprechenden Schattens dar, der Demütigungslust des sprechenden Schattens. Er bietet sich den Tabuerwartungen des schweigenden Schattens dar, der köstlichen Kasteiung zwischen seinen Beinen, in seinen überschwemmenden Augen, in seinem überlaufenden Herzen, seinen erstickten Poren, seiner rotglühenden Behaarung. Entweder gibst du dem Mädchen ihr Festmahl oder ich schiebe dir die ganze Welt ins Rektum, fügt der Schatten hinzu. Der Körper zögert. Na? Der Schatten gibt ihm einen Tritt. Wieder fällt er über mich. Und noch ein Tritt. Und wieder ein Tritt. Und mehr Tritte. Der Körper zögert. Runter mit seiner Hose, sagt der Schatten. Wir werden dir das ganze Haus hier ins Rektum schieben, Volksgenosse. Die Sessel, die Familienfotos, den Schrank, den Beistelltisch, all das, Genosse. Und wir werden draußen eine Menge anderen Scheiß finden. Stromleitungen, Autos, Geröll, Pflanzen. Wir schieben dir die ganze Nachbarschaft ins Rektum und die Nachbarschaften deiner Nachbarschaft. Wir schieben dir die ganze Stadt und das Umland. Wir schieben dir den Flughafen mit all seinen Flugzeugen ins Rektum, Genosse. Und die ganzen Passagiere, die genau wie du alle ach so überlegen sind. Die Vulkane, die ganze Landschaft, alle Gewässer. Die Fauna, die Flora, Volksgenosse, wir werden dir dieses Land ins Rektum rammen. Bereit sein? Das heißt nichts mehr erwarten, nichts mehr verlangen, nichts mehr erhoffen. Bereit sein, das heißt alles geschehen lassen, Schwester. Die Nacht und den Tanz geschehen lassen, Schwester. Den Ruf der Grillen geschehen lassen, Schwester, und die leuchtende Scham der Sterne, den Schatten und sein Festmahl geschehen lassen. Sie hören auf zu tanzen und lösen sich voneinander. Die Frau geht zurück zur Schreibmaschine, beginnt wieder zu tippen. All diese Zeit habe ich mich gefürchtet und es so lange wie möglich hinausgezögert, vom schandvollen Tod meines Großvaters Jean-François Casecat zu berichten. Und all diese Zeit habe ich darunter gelitten, als Einzige die Wahrheit zu kennen. Als der Rest der Familie mich fand, alleine mit ihm im Haus, wirkte er wieder stolz, beinahe überheblich, wie schon sein Leben lang. Sein neben dem Beistelltisch niedergestreckter Körper hatte schließlich seine Würde zurückerlangt. Ich hatte seine Kleider zurechtgerückt. Er wirkte friedlich. Die Betrübnis, die sein Gesicht am Vorabend entstellt hatte, war verflogen. Gerade so, als hätte der Tod etwas Versöhnliches an sich. Ich hatte meine Augen geschlossen und an die Gardine gedacht, die in der Spätnachmittagsbrise wogte, aus Angst, ihn in Panik verfallen zu sehen und in dieses fürchterliche Leid, das Hilflosigkeit mit sich bringt. Während die Männer, die an jenem Abend in unser Zuhause gekommen waren, über den verängstigten Urin höhnten, der seine Schenkel hinablief, entschloss ich mich, mir die Erinnerung zu erhalten an seinen notorischen Stolz, den er der ganzen Familie als typischen Charakterzug vererbt hatte. Bin ich heute endlich bereit für die Wahrheit? Auszusprechen, was ich gesehen habe, was ich nicht gesehen habe und was ich im Nachhinein erfand? Bin ich endlich bereit, deutlich zu sagen, dass es nicht meine Schuld war, dass dieser ehrbare, kultivierte, stolze Mann mit der Hose um die Knöchel gestorben ist, seine Scham gegen meine gepresst und sein Herz dahingerafft vom drohenden Eindringen, weil der Schatten sich daran gemacht hatte, die Sache für ihn zu übernehmen, die Sache selbst in die Hand zu nehmen und zu Ende zu bringen, mich zu besitzen und dem Festmahl zu opfern? Gut, vielen Dank. Ja, in diesem Teil merkt man also, dass es nicht nur die Vergewaltigung oder die
Erfahrung einer Vergewaltigung durch das Mädchen ist, sondern auch durch den Großvater, weil der Großvater spürt halt die ganze Brutalität dieser Menschen. So gesehen geht es auch nicht nur um die sexuelle Gewalt gegen Frauen, sondern um die Gewalt an sich, also gegen Menschen. Und man spürt halt mit der Sprache, also was ich vorhin angesprochen hatte, wenn es heißt, die rotglühenden oder die rotglühende Behaarung, dann spürt man förmlich das Leid des Mädchens. Und dann entwickelt sich eine Strategie, um aus diesem Leid zu fliehen. Aber interessant ist dann die Stelle, wo der Mann im Nebensatz sagt, Passagiere, die genau wie du alle ach so überlegen sind. Richtet sich das gegen eine bestimmte Gruppe oder gibt es ein besonderes Feindbild dieser Menschen? Oder ist es in der Situation nur ein Zufall und die Gewalt richtet sich halt an alle oder gegen alle? Euh, alors, il y a effectivement dans ce texte, d'une part, des jeunes, enfin, jeunes, non, en tout cas des gens qui sont en service commandé, comme on dit, c'est-à-dire que ce sont des soldats qui participent à une guerre et qui sont là-bas pour faire des choses qu'on leur a demandé de faire. Donc, euh, ils ne réfléchissent pas, ils doivent exécuter. On leur a demandé de violer des gens, ils le font. La plupart du temps, en tout cas au Congo, c'est comme ça que cela se passe. On envoie des gens, quand c'est pour tuer, on les envoie tuer. Quand c'est pour violer, on les envoie violer. Le rituel est déterminé. Et ce type de viol n'est pas, ça n'est pas pour prendre du plaisir. C'est plutôt au-delà. Vous disiez tout à l'heure que cela était également orienté vers l'homme comme violence, mais c'est surtout pour détruire ce qu'il y a sur place comme structure sociale, comme structure politique, à partir de la famille, c'est-à-dire une jeune fille à qui, enfin, qui voit une autorité comme ça à travers la figure du grand-père diminuer et obligée à coucher avec elle. Cela casse tout un ensemble de structures sociopolitiques. Cela s'est passé aussi dans beaucoup de villages dans les Kivu où des chefs de village étaient humiliés comme ça, obligés soit de céder leurs femmes, soit de coucher avec leurs enfants. Enfin, et l'idée derrière est clairement justement de rendre, d'établir le doute au plus profond de l'âme des gens, de l'âme de la société, de l'âme des espaces, dans la manière dont on essaie de les investir, de les construire, etc. Donc effectivement c'est une arme redoutable contre la société telle qu'elle est organisée. Au-delà d'être simplement orienté vers des femmes en particulier. Ouais. Okay, also diese Punkte können wir vielleicht gleich noch ansprechen, weil es gäbe viel zu sagen über die Bedeutung von Bereitsein, die erklärt wird in diesem Text, was heißt das, oder über das Verhältnis zwischen diesen Menschen und ihren Opfern. Aber zuerst wollte ich auf Lena zurückkommen. Du hast
den Text von Zinso übersetzt, also den Text, den wir jetzt gehört haben. Du möchtest auch, dass man darauf hinweist, dass es noch nicht die Endfassung ist. Also sie arbeiten noch dran. Also das heißt, wenn es Experten gibt, die oder denen was aufgefallen ist, können sie das gerne sagen. So. Genau. Okay. Und warum hast du dich dann für diesen Text von Zinso entschieden? Oder? Also als ich den Text das erste Mal gelesen hat der mich total sofort angesprochen. Also auf so einer emotionalen Ebene, die Art, wie also dieser Schmerz und dieses Leid in den Bildern rüberkommt, finde ich total eindrücklich. Und das ist ja auch von der Form her ein total spannender Text. Also dieser dramatische Dialog zwischen der Frau und dem Selbst, was so diese dramatischen Elemente hat. Und das ist aber auch ein sehr lyrischer Text und ist von dem her, also sowohl vom Inhalt als auch von der Form, war es jetzt auch für mich was so ganz Neues, Spannendes und eine große Herausforderung. Ja, es sind zwei Punkte, die ich gar nicht angesprochen habe, also das Dramatische und das Lyrische, weil es halt so viel zu besprechen gibt. Gibt es denn Stellen, die eine besondere Herausforderung darstellten für dich bei der Übertragung? Ja, also ich glaube, wo man das ganz gut vermitteln kann, wo dann auch manchmal so das Ende sich zeigt von den zweisprachigen Wörterbüchern, die man so konsultiert, ist bei dem Wort citoyen, das ich dann im Endeffekt übersetzt habe mit Genosse und Volksgenosse im Wechsel. Also das ist eben ein Wort, was den Text so im kulturellen Kontext auch platziert. Also citoyen wurde eben verwendet, ja, so als ein Begriff des Nation Building, um da irgendwie so diese Gemeinschaft zu vermitteln. Und der kommt immer wieder im Text vor und spielt eine wichtige Rolle. Genau, und da war natürlich auch erstmal die erste. Citoyen, Citoyen. Genau, und dann fing ich erstmal an, mit dem Begriff Staatsbürger, Bürger zu arbeiten, was aber dann den Kontext nicht erfasst. Und da war es zum Beispiel auch sehr hilfreich, dass wir uns schon mal begegnet sind im Workshop, Zinso und ich, wo er dann auch ein bisschen diesen Hintergrund erklären konnte. Genau, und dann steht man so vor der Frage, welche Assoziationen hat man jetzt als kongolesischer Leser mit dem französischen Begriff und wie kann man das übertragen, dass deutsche Leserschaft ähnliche Assoziationen hat. Und natürlich haben aber diese Begriffe auch sehr starke Assoziationen, also Genosse, Volksgenosse. Und also da sind sehr viele verschiedene Begriffe irgendwie durch den Raum geflogen, die ich dann eingesetzt habe, in den Text geschaut habe, was klingt gut, was hat die richtigen Assoziationen. Genau, also ich hoffe, da ist jetzt eine gute Lösung dabei rausgekommen. Also er konnte das genehmigen, dass es mit Volksgenosse geht, weil spontan würde man halt an Bürger denken. Also sie konnten dann mit ihm darüber sprechen. Also genau, das ist natürlich die Schwierigkeit. Er versteht jetzt nicht, wenn ich den deutschen Begriff sage und um Erlaubnis dafür bitte, aber genau, also was glaube ich das Wichtige ist, ist eben, dass es nicht um Staatsbürgerschaft in diesem politischen Sinne geht, sondern eben um dieses Konstrukt der Nation oder des Volkes, um die Identität, die da geschaffen wird. So. Ja, und gab es denn andere Stellen, wo Sie gemerkt haben, das ist ein anderer Kontext, da muss ich vielleicht anders an die Sprache herangehen? Weil wenn man afrikanische Autoren liest,
dann ist es etwas anderes als bei Französischen oder Engländern zum Beispiel. Sogar innerhalb der französischen Sprache oder dieser frankophonen Gemeinschaft gibt es Probleme, zum Beispiel wenn die Afrikaner sagen, ganz banal, c'est comment, also bei der Begrüßung, das versteht kein Franzose. Aber es ist halt Französisch und übersetzt heißt es einfach, wie ist es? So, ne? Aber die Franzosen denken dann bei c'est comment an, wie geht's? Oder wie heißen sie, nicht an, wie geht's? Gibt es dann andere Stellen, wo sie viel mehr arbeiten mussten? Also kontextuell oder kulturell? Also ich weiß jetzt gar nicht, ob ich noch was habe, was sich auf die Unterschiede des Französisch bezieht. Aber ein Beispiel, was auch noch so auf den kulturellen Kontext hindeutet, ist die Gardine, die ja auch eine große Rolle spielt und immer wieder vorkommt, die dieses Mädchen so beobachtet. Und da steht im Text, ich glaube, das haben wir jetzt nicht gehört in der Lesung, dass dieses Wohnzimmer, in dem sie sich befinden, das ist eingerichtet wie ein typisches Wohnzimmer, so wie alle Familien das Wohnzimmer einrichten, mit einer goldenen Gardine. Und jetzt ist es natürlich für mich, also ohne den Kontext zu kennen, habe ich davon nicht sofort dieses Bild im Kopf. Also was ist das für eine Art von Gardine? Ist die golden schimmernd oder schillernd und wie ist der Stoff? Ist es ein Vorhang oder eine Gardine und so weiter? Das waren dann aber tatsächlich Sachen, wo ich im Endeffekt dann mich mehr aufgrund des Klangs von dem Wort Gardine zum Beispiel dafür entschieden habe, weil die positiv besetzt ist und sanft. Da habe ich mich dann für die Gardine entschieden. Aber so diese kleinen Wörter stecken dann manchmal stundenlange Überlegungen dahinter. Mhm. Gut, also über die Gardine können wir vielleicht noch sprechen mit Zinsor, wenn wir das zeitlich schaffen. Gibt es denn noch eine Stelle, an der Sie vielleicht verdeutlichen möchten, was das heißt, so literarisch zu übersetzen, weil es etwas anderes ist als eine technische Übersetzung? Ja, ich glaube, so ganz allgemein einfach diese Herausforderung, Rhythmus und Klang irgendwie zu übertragen. Also das ist auch auf jeden Fall eine Sache, auf die der Text sehr viel Wert legt. Und natürlich gehört es auch zu jedem Prosatext dazu, Klang und Rhythmus irgendwie darauf zu achten. Aber bei dem Text spielt es schon auch nochmal eine ganz besondere Rolle. Und also das war jetzt echt auch toll, das so vorgetragen nochmal zu hören, weil ich das Gefühl habe, da ist es mir an manchen Stellen ganz gut gelungen, so diesen Rhythmus irgendwie mit zu übertragen. Mhm. Gut, dann können wir vielleicht direkt Zinsor fragen über diese Bedeutung der Gardine, weil es heißt auch, an einer Stelle, dass man von dem Widerspruch erzählen muss, weil die Gardine als Fixpunkt für das Mädchen in dieser grausamen Situation zeigt einen Kontrast zwischen dem, was das Mädchen erlebt und der Brise und der Außenwelt, die halt mit ihrem Leid halt nichts zu tun hat. Welche Funktion müsste man halt der Gardine geben? So als Strategie für das Mädchen, dem Leid zu entfliehen, oder? Exactement, ouais. Le rideau, c'est comme finalement quelque chose qui est dans l'ordre normal, dans l'ordre des choses telles qu'elles doivent être normalement. C'est-à-dire que lorsque il y a
cette situation de violence, de personnes qui arrivent, qui viennent perturber le cadre dans lequel elle se trouve avec sa famille, avec son grand-père, etc. Le seul mouvement, je dirais, qui n'est pas accidentel, qui est, euh, qui est dans l'ordre normal des choses, c'est celui effectivement de ce rideau que bouge le vent. C'est-à-dire le vent et le mouvement euh, auquel il soumet le rideau euh, sont comme l'événement banal, inévitable, etc., qui lui permet justement finalement de s'évader de l'accident que représente l'intrusion de ces hommes dans sa maison familiale. Mhm. Gut, oder vielleicht noch kurz über Ihre anderen Werke, damit wir einen Einblick bekommen, weil, wie ich am Anfang sagte, haben Sie halt verschiedene Bereiche, in denen Sie arbeiten. Ich denke, dass man auch so die Gewalterfahrung in einer Kunstinstallation darstellen könnte. Ähm, äh, Es gibt eine Kunstinstallation, die heißt Projet d'attentat contre l'image. Da geht es dann halt um Bilder. Vielleicht können Sie dann kurz erklären, worum es geht in dieser Installation, weil die Zeit jetzt drängt bei uns. Nur damit wir wissen, womit Sie arbeiten in der bildenden Kunst. Alors, l'intérêt, je pense, des installations artistiques, c'est que euh, c'est une certaine occupation de l'espace. C'est-à-dire, vous avez un espace vide et vous y mettez des objets, des sons, des images, etc., dans un ordre, euh, euh, ouais, dans un ordre par lequel justement vous exprimez ou vous décrivez vos préoccupations, les questionnements qui vous traversent sur le moment. Et euh, en ce qui concerne par exemple euh, le projet d'attentat contre l'image, il était question. En fait, je travaillais sur les différentes images du Congo depuis pratiquement les grandes campagnes de conquête coloniale euh, jusque aux grandes campagnes humanitaires. Parce que c'est un pays en fait qui a toujours suscité des images très très fortes. Comme Cœur des ténèbres, comme espèce espace mystérieux comme ça, avec des minerais, des gisements à l'infini, etc. Après, avec la dictature de Mobutu, comme une espèce de grande nation, mais en tout cas dans une fiction de grande nation. Et plus tard, les violences, les rébellions qui sont revenues et tout ça, et toutes ces questions de violence sexuelle, ces questions d'insécurité, de pillage de ressources et de violence, de mort, de massacres, etc. Et de toute la campagne humanitaire que cela suppose. Et donc c'est un ensemble d'images qu'il était intéressant, en tout cas pour moi, d'interroger, ouais, parce que au bout d'un moment, il me semblait que finalement, ces images participaient à construire une espèce de grande image qui est finalement l'idée qu'on se fait tous du Congo et avec laquelle plutôt on construit nos identités. Et donc, ouais, je trouvais que
c'était justement très intéressant d'interroger à travers ces questions d'image, de production d'image, de succession d'images, etc. Ce que deviennent les identités, justement. Parce que c'est des identités construites en interaction avec les images et non avec quelque chose de réel. Voilà. Okay, das ist ein interessantes Thema, zu dem wir leider nicht mehr kommen können. Die Fiktion, die ein zentrales Motiv ist in ihrer Literaturauffassung. Aber leider müssen wir jetzt die Pause machen, damit die Zuschauer ihre Fragen stellen können oder ich die Fragen der Zuschauer danach vortragen kann.
So, hallo nochmal. Jetzt sind wir wieder da mit den Fragen der Zuschauer. Also die erste Frage geht an Lena. Wie sind Sie beim Übersetzen mit den beiden Stimmen umgegangen? Wie können Sie diese besondere Herausforderung beschreiben und wie gehen Sie als Übersetzerin damit um? Wäre die Frage an dich. Ja, ich glaube, in dem Fall bin ich da einfach sehr Satz für Satz und Zeile für Zeile damit umgegangen. Also habe dann wirklich genau versucht, genau zu verstehen, was sagt die Frau, was sagt das Mädchen an einer bestimmten Stelle. Viel recherchiert nochmal die Hintergründe dazu und dann sehr viel rumgespielt, Sätze hin und her geschoben, Wörter hin und her geschoben, bis ich dann das Gefühl hatte, dass ich jetzt diese Stimmen übertragen habe ins Deutsche. Okay, dann geht die nächste Frage an Zinso. Welche Rolle kann Literatur spielen, um das Bild des leidenden, in Anführungszeichen, des leidenden Afrikas zu brechen? Und dann schaffen wir vielleicht den zweiten Teil dieser Frage anschließend. Je pense que le rôle de la littérature par rapport à la question de l'image en général se trouve dans la complexité. Et je pense que la littérature, elle complexifie l'humain, elle le densifie. Et cette densité finalement de, de l'humain est en fait la chose finalement la plus importante à retenir, pas seulement sur l'africain, mais aussi sur l'européen, sur l'asiatique, etc. Parce que les images, effectivement, ce sont des raccourcis malheureuses qui empêchent la rencontre entre les humains ou alors facilitent des rencontres qui sont finalement perverses, en fait. Voilà. Okay, dann die nächste Frage. Wie wählst du die Kunstform, in der du bestimmte Themen behandelst? Alors, oui, je pense, cela dépend la plupart du temps de préoccupations, des questions qui me traversent et évidemment, je pense que cela est plus ou moins le cas de tous les créateurs, c'est qu'on se pose toujours finalement la question de savoir comment est-ce qu'on exprime le mieux la chose. Et, euh, et après avoir fait le tour de la question, j'arrive plus ou moins toujours à la conclusion de ce que serait la meilleure voie possible d'expression entre le dialogue, en l'occurrence pour un texte comme celui dont nous parlons en ce moment, ou la prose, ou l'installation pour des sujets qui demandent une confrontation, ou en tout cas qui demandent des interactions directes, je dirais. Voilà, je pense que c'est vraiment dans l'ordre des moyens qu'on se donne pour exprimer le mieux les préoccupations qu'on a, en fait. Und wie reagiert oder wie wird denn dein Werk in Kongo rezipiert? In Kongo oder auch im Ausland? Oder gibt es Unterschiede in der Rezeption?
Euh, alors ça, c'est une question assez difficile. Bah, c'est vrai qu'il m'arrive d'avoir des discussions très intéressantes avec des gens sur mon travail. Euh, Hier encore, par exemple, j'ai eu une longue discussion avec des artistes sur des personnages qui traversent certaines de mes publications. Euh, je pense que ce qui est intéressant souvent pour moi, c'est le prolongement finalement du questionnement à travers les lecteurs ou les personnes qui font face à mon travail. Et donc de son enrichissement, parce que du coup, je ne suis plus le seul à, à faire face aux questions. Voilà. Und gibt es denn Schriftsteller, also afrikanische oder europäische, die Sie geprägt haben oder an denen Sie sich vielleicht sogar orientieren, was ich nicht glaube? Euh, alors, ouais, forcément, j'ai été marqué ou euh, touché à la fois émotionnellement et intellectuellement par beaucoup d'auteurs en fait, des auteurs latino-américains, des auteurs africains, européens, asiatiques, congolais. Je suis assez ouvert en fait, très très ouvert. Comme je disais tout à l'heure, moi, ce qui m'intéresse avant tout avec la création artistique, comme avec la littérature, ce sont les expériences humaines en fait. Euh, c'est comment est-ce que un peu partout, dans des contextes différents, les gens expérimentent la vie en fait. Comment ils traversent la vie. Qu'est-ce que euh, et en fait, cela m'a mis finalement sur la voie de la lecture ou en tout cas de la rencontre des propositions artistiques et littéraires venant de partout, de vraiment partout. Voilà. Wir haben nicht über Genealogie der Banalität sprechen können, aber vielleicht können Sie sagen, ob es in Kongo neue Perspektiven gibt oder glauben Sie an eine Veränderung, weil mit der Wahl von Tshisekedi hat man halt die Hoffnung, dass sich etwas verändert. Glauben Sie, oder ist die Situation jetzt in Kongo besser geworden oder gibt es eine Perspektive auf Veränderung, eine Verbesserung? Alors, je ne dirais pas. Je pense que la situation n'a pas changé vraiment. Euh, alors, euh, et ça ne peut pas changer comme ça aussi vite et aussi facilement. Je pense que il y a eu un tel pourrissement que il faut forcément que une certaine génération passe. Et cette génération est en train de passer, plus ou moins. Euh, Après, on verra bien si le pourrissement continue d'affecter les générations qui viendront par la suite. Mais ouais, il y a une classe, je dirais, une classe politique aujourd'hui dans ce pays qui porte à la fois le pourrissement de la dictature de Mobutu, celle des guerres, des rébellions et de tout le désordre qui a suivi, et dans une certaine mesure le pourrissement de la colonialité. Et je pense que forcément tout ça va avoir un impact d'une manière ou d'une autre sur l'imaginaire des générations qui vont venir après. Mais
mais le niveau de pourrissement ne sera pas le même. Et donc, forcément, le changement pourrait être attendu au fur et à mesure qu'on passerait de génération à d'autres. Je crois fondamentalement euh, au changement comme quelque chose avant tout de générationnel, en fait, plutôt que de spontané à travers une figure politique comme ça, à moins que ce ne soit la figure du dictateur, encore une fois. C'est-à-dire que ce soit un changement imposé dans la dictature, soit un changement plutôt dans l'ordre du passage des générations, en fait. Hm. Ja, ja, denkbar wäre halt, dass ein Präsident vielleicht die Grundsteine legt für eine andere Politik, sodass dann, weil ich denke, dass die afrikanischen Bevölkerungen oft weiter sind als ihre Repräsentanten oder ihre Führer, weil die Politik hinkt halt hinterher. Aber gut. Und das andere ist, wenn man halt von Kongo spricht, habe ich vorhin nicht angesprochen, das ist ein riesiges Land und es wird halt nicht so einfach gehen, eine grundlegende Veränderung halt, zu erreichen, weil wenn man bedenkt, dass Kongo 9-mal so groß ist wie Deutschland, dann kann man sich vorstellen, halt, dass es nicht von heute auf morgen geht. Nur brauchte man in Kongo wie in Senegal oder woanders einfach vernünftige Politiker. Zum Schluss muss ich noch einen Satz und dann auch den Hinweis nochmal loswerden, dass Spenden willkommen sind. Und eine letzte Frage dann an Cinso. Ich habe gelesen, also aus dem Roman Généalogie d'une Banalité, das Zitat, man soll nicht versuchen, gute Menschen hinzukriegen, sondern einfach gerechte. Ist das Zitat richtig? So. Exactement. Je pense que effectivement, on attend souvent beaucoup les uns des autres. La question, c'est pas que nous soyons bons les uns pour les autres, c'est plutôt que nous soyons justes, que nous ne fassions pas mal à l'autre, que nous ne nous donnions pas plus que nous ne devrions. Et cela me fait penser justement à ce qu'on était en train de dire tout à l'heure. C'est notamment avec la question de la démocratie dans la plupart de ces pays. Vous savez, sur le continent africain et dans des pays comme le Congo, l'essentiel de la population est jeune. Et donc, ça n'est pas normal que, par exemple, politiquement, les choses ne se passent pas selon les besoins de ces personnes qui sont jeunes. Parce qu'ils sont l'essentiel de la population. Donc, on peut pas. Les politiques publiques, la vie politique du pays, les préoccupations sociopolitiques devaient être avant tout orientées vers les besoins de ces gens qui sont jeunes, parce que c'est les plus nombreux. Et donc, faire de la politique dans ces pays-là, ça suppose qu'on gère des personnes jeunes avant tout. Et là, c'est une question de justice. Ce n'est pas une question de bien faire ou de parce que bon, après, on est souvent plutôt dans des politiques qui sont produites selon des modèles dans des pays qui n'ont rien à voir avec nous, parce que la plupart des pays européens, par exemple, sont dans une situation différente où les personnes âgées sont plus nombreuses. Euh, euh, Et donc faire de la politique comme en Europe, c'est forcément mal faire les choses parce que la situation n'est pas la même. Les gens ne sont pas les mêmes socialement, intellectuellement, émotionnellement, etc. Donc oui, je suis convaincu qu'on a été souvent amené à penser à la bonté, à être bien, à être meilleur, à être tout ça, alors que le plus important, c'est finalement la justice, hein.
Ja, ist auch ein einleuchtender Ansatz, weil es pragmatischer ist, als so ein Ideal von Menschen zustande bringen zu wollen. Gut, ich hoffe, wir können noch einmal zusammenkommen und über die Themen sprechen, die wir heute nicht behandeln konnten, weil es gäbe vieles zu sagen, also über Genealogie und über ihren ersten Roman, den sie leider noch nicht veröffentlicht haben. Und vielleicht schaffen wir das dieses Jahr noch mit dem zweiten Teil des Projekts, in dem sie etwas über die Zukunft schreiben oder zukunftsgerichtetes. Vielen Dank, Cinzo. Bonsoir à Kinshasa. Merci So, beaucoup. Et au revoir et bon festival, de très très bonnes choses parce que vous êtes en confinement et tout ça. Donc je vous souhaite tout le meilleur dans cette période assez difficile. Voilà. okay. Ja, dann an die Zuschauer herzlichen Dank. Ich erinnere zum letzten Mal dann an die Spenden. Wenn Sie was machen könnten, sind die Spenden willkommen. Und dann danke an Lena für die Einblicke in ihre Arbeit. Und danke an die Übersetzerin, die Großes geleistet hat. Hätte ich nicht hingekriegt. Elisabeth Müller, genau. Und danke an Momo und an die ganzen Leute im Hintergrund, die geholfen haben, diese Sendung zusammenzukriegen. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal. Laughter ringing in the air running through my hands resting in your hands. Summer in my heart again. Summer in my heart again. A smile as an answer to a smile.